Hey Leute, im heutigen Ranking schauen wir uns den gemeinsten Spruch für jeden einzelnen Brawler an. Inzwischen gibt es über 50 Brawler, die haben alle unfassbar verschiedene und geile Sprüche drauf. Und die werde ich für euch in ein Ranking packen und auf Deutsch übersetzen. Das Ganze ist natürlich ein riesiger Aufwand, deswegen würde ich mich umso mehr über Support freuen. Und euch jetzt viel Spaß. Creator Code? Jo Jonas. Und wir legen los mit Platz 33 und damit heute noch den am wenigsten bösen Spruch, und der kommt von Daryl. Diesen Spruch sagt Daryl, sobald er Schaden bekommt. Und da sagt er dort: You smelly seagull. Das bedeutet auf Deutsch übersetzt. Das ist ein Übersetzungsfehler. Keine Ahnung, wie das reinkommt. So, das bedeutet auf Deutsch übersetzt, nämlich du stinkende Möwe. Einfach mal richtig gute Beleidigung, weil Daryl ja auch so ein Pirat ist, noch ziemlich passend, ja, für ihn als Charakter. Auf Platz 32 haben wir dann einen Spruch von Sandy. Und den sagt Sandy, sobald sie in Führung liegt, zum Beispiel in Showdown. So tired of winning. Hier sagt Sandy, so tired of winning, also so müde vom Gewinnen. Ja, das kann man schon kennen, wenn man dann eben so abgehoben ist und jede Runde gewinnt, dass man schon müde davon ist. Ist nicht der böseste Spruch, aber deswegen hier trotzdem auf Platz 32. Wir kommen zu Platz 31 und der kommt von Edgar. Diesen Spruch sagt Edgar, sobald er einen Gegner besiegt, und zwar... Wow, hardcore. Sobald Edgar einen Gegner sagt, sagt er also wow, hardcore, also wow, das war ja extrem schwer. Also wieder sehr ironisch und er macht sich wieder sehr über die Gegner lustig. Auf Platz 30 haben wir einen Spruch von Grom, sobald er einen Gegner besiegt. It was written on your forehead. Hier sagt er, it was written on your forehead, also es war auf deiner Stirn gestanden. Er macht es also drüber lustig, dass ja, der Gegner total verkackt hat und es eigentlich offensichtlich war, dass er das hätte nicht tun dürfen. An der Stelle nochmal die große Ankündigung. Morgen um 10 Uhr ist es soweit. Da startet endlich der 24-Stunden-Stream mit Pookie und Marvin. Zu Gast sind Lukas Brawlstars und Clash Games. Ihr könnt uns vor Ort in Köln besuchen. Und das Ganze wird auf allen drei Kanälen gestreamt. Also auf meinem Kanal beginnt es. Dann auch Pookies und Marvins Kanal. Wird also geil werden. Sau viel Programm, Gewinnspiele und so weiter und so fort. Schaut also vorbei, schaltet morgen ein. Und jetzt geht's weiter mit dem Video. Auf Platz 29 haben wir den Spruch, den Dynamite sagt, sobald die Runde anfängt. Who wants some TNT? Hier sagt Dynamite, who wants some TNT? Also wer möchte etwas TNT haben? Also, ja, den Stoff zum Explodieren. Ich glaube, da wird keiner dran Interesse haben. Auf Platz 28 haben wir einen Spruch von Colt, sobald er einen Kill macht. Sorry, Noob. Ich glaube, das versteht jeder. Er sagt einfach, sorry, Noob, also tut mir leid, Noob. Und schiebt dann mal ganz schön die Gegner eins entgegen. Auf Platz 27 haben wir einen Spruch von Fang, sobald er in Führung ist. Relativ neuer Brawler. I'm popping off, losers. Hier sagt er, I'm popping off, losers. Also, ich haue ab, ihr Loser. Keine Ahnung, was Fang vorhat, aber er will verschwinden und beleidigt alle Gegner. Auf Platz 26 haben wir einen Spruch von Max, wenn sie einen Kill macht. Sorry, didn't see you there. Hier sagt sie, sorry, didn't see you there. Also, sorry, ich habe dich nicht gesehen. Sie hat den Gegner einfach übersehen, weil sie zu schnell war. Ziemlich abgehobener Spruch. Auf Platz 25 haben wir einen sehr unbeliebten, aber auch beliebten Brawler mit Mortis. Und er hat folgenden Spruch, sobald er einen Kill macht. I believe you got owned. Hier sagt er, I believe you got owned. Also er sagt, ich glaube, du wurdest zerstört. Sehr nett auf jeden Fall. Auf Platz 24 haben wir Griff mit diesem Spruch, wenn er einen Kill macht. Should have read the terms and conditions. Hier sagt er, should have read the terms and conditions. Da zeigt sich, dass Griff ein Verkäufer ist, denn er sagt hier, du hättest lieber die Nutzungsbedingungen lesen sollen. Also scheinbar scheint er seine Kunden irgendwie zu verarschen und irgendwas in die Nutzungsbedingungen zu schreiben. Und deswegen sagt er das nach dem Kill, was natürlich ziemlich böse ist, weil man eben, ja, schon verarscht wurde. Jetzt haben wir einen Spruch von Rico, sobald er seine Ulti benutzt. Run away. Think of your future. Hier sagt Rico, run away, think of your future. Das bedeutet, renn weg, denk an deine Zukunft. So böse ist es vielleicht gar nicht, wenn man drüber nachdenkt, weil er uns immerhin warnt. Aber eigentlich ist es schon böse, weil er ja schon sehr selbst überzeugt ist. Auf der 22 haben wir einen Spruch von Brock, der sagt das hier, sobald er einen Kill macht. Woo, take the L. Oder ist gerade Brock außerdem. Er sagt, take the L. L bedeutet das hier praktisch. Seht ihr das? So rum? Ja. L für Loser. Also ihr könnt euch vorstellen, so Brock, wie er so rumschreit, sobald er einen Kill macht. Nimm das, du Loser. Auf Platz 21 haben wir Pam mit folgendem Spruch. Ooh, I'll get you, my pretty. Das ist übrigens die böse Königin Pam. Sie sagt nämlich passenderweise, ich werde dich bekommen, meine Schöne. Also so ein bisschen, ne, zu den Gegnern, dass sie sich wieder drüber lustig macht und sie auch auslacht. Auf Platz 20 haben wir einen Spruch von Lou, sobald er angreift. You want ice with that? Er fragt uns hier, möchtest du Eis dazu? Das ist natürlich sehr nett. Er wirft uns erst mit seinen Waffeln und
lässt uns einfrieren und killt uns und dann fragt, ob wir Eis dazu wollen. Danke, auf jeden Fall. Auf Platz 19 haben wir die Boxerin. Sie sagt folgendes, sobald die Runde beginnt. Time to take care of the weeds. Hier sagt sie, time to take care of the weeds. Das bedeutet Zeit, sich um das Unkraut zu kümmern. Also sie ist die Botanikerin und alle Gegner sind das Unkraut, ja, um das gekümmert werden muss. Auf Platz 18 sagt Ash folgendes, sobald er seine Ulti loslässt. Welcome to the Rat Race. Hier sagt er, welcome to the Rat Race. Das bedeutet, willkommen zum Rattenrennen. Das heißt, seine Ulti ist wirklich Ratten, die auf den Gegner losrennen. Das ist nicht so nett. Auch Bee hat auf Platz 17 einen passenden Spruch, sobald sie ihre Ulti loslässt. Hope you like bees. Hier sagt sie, hope you like bees. Also ich hoffe, du magst Bienen. Das ist, ja, wieder nicht gerade nett. Wenn man überlegt, dass sie in demselben Moment einen riesigen Bienenschwarm auf den Gegner loslässt. Auf Platz 16 haben wir Ems. Und die hat folgenden Spruch, sobald, ja, sie einen Kill macht. You totally deserve that. Hier hat Ems überhaupt kein Mitleid mit dem Gegner, denn sie sagt hier, you totally deserved that, also du hast das komplett verdient zu sterben. Sehr nett von Ems noch irgendwie, ja, noch mit dem Gegner eins reinzudrücken, obwohl er eh schon, ja, gestorben ist. Auch Stu hat auf Platz 15 einen passenden Spruch, sobald er einen Kill macht. Keep the tire marks, this is souvenir. Hier sagt er, keep the tire marks, es ist Souvenir. Das bedeutet, behalt meine Reifenspuren als ein Souvenir. Sehr nett auf jeden Fall. Ich glaube, die Gegner werden das nicht als Andenken behalten dafür, dass sie gekillt wurden. Auch auf Platz 14 macht Buzz einen Kill und sagt dann folgendes. Don't be salty, take a shower. Er sagt, don't be salty, take a shower. Also sei nicht salzig oder salty, also toxic, dass man sich halt ärgert bei deinem Kill. Sondern nimm eine Dusche. Ja, danke auf jeden Fall. Das nächste, wenn ich von Buzz gekillt werde, werde ich auf jeden Fall eine Dusche nehmen. Platz 13 kommt von Bibi, sobald sie spawnt, also sobald das Spiel beginnt. Somebody order a knuckle sandwich. Somebody order a knuckle sandwich bedeutet, hat jemand ein Knöchel-Sandwich bestellt. Damit will Bibi uns sagen, dass sie gleich mit ihren Schlägern auf unsere Knöchel von beiden Seiten einhauen wird. Sehr nett auf jeden Fall. Platz 12 kommt von Virus 8-Bit, sobald das Spiel beginnt. Hier sagt 8-Bit, I eat Brawlers for breakfast. Das bedeutet, ich esse Brawler zum Frühstück. Sehr abgehobener Spruch. Ja, so nach dem Motto, das kriege ich easy hin. Damit komme ich schon fast zu den Top 10 und zwar zu Platz 11. Der Spruch kommt von Barley, sobald er einen Kill macht. A little strong? Hier fragt Barley, a little strong. Das bedeutet, Barley ist ja ein Barkeeper und sagt hier, das war wohl ein bisschen zu stark. Das bedeutet, man kann als Barkeeper ja zu starke Getränke machen, die den Gästen dann nicht so bekommen. Und ja, das Getränk hat auf jeden Fall den Gegner sehr geschadet, denn er ist nicht mehr am Leben. Wir starten rein mit den Top 10 der bösesten Sprüche und der kommt zuerst von Crow, sobald das Spiel beginnt. I smell a rat. Hier sagt er, I smell a rat, also ich rieche eine Ratte. Das ist nicht nett gegenüber allen Gegnern. Platz 9 kommt von Piper, sobald sie einen Kill macht und sie sagt, oh, too bad. Man hört schon ihre Ironie so ein bisschen. Sie sagt, oh, zu schade. Also, sie macht sich drüber lustig, dass ihr gestorben seid und tut so, als würde es ihr leid tun. Was ihr nicht leid tut. Und auch Lola hat einen Spruch drauf, sobald sie einen Kill macht. Oops, sometimes a lady has to be the bad guy. Hört schon sehr provokant an. Sie sagt, oops, sometimes a lady has to be the bad guy. Sie sagt hier, oops, manchmal muss eine Frau der Böse sein. Ja, okay, lassen wir mal so stehen. Auf dem 7. Platz haben wir einen Spruch von Colette. Den sagt sie, sobald das Spiel beginnt. I'm gonna chase you. I'm gonna find you. Hört schon ein bisschen unheimlich an. Sie sagt hier, I'm gonna chase you and I'm gonna find you. Das bedeutet, ich werde dich verfolgen und ich werde dich finden. Also, das hört sich echt unheimlich an. Auf dem 6. Platz haben wir den Ochsen-Bull-Skin. Das ist dieser Weltraum-Skin, den er sagt, sobald er seine Ulti aktiviert. I will crush you like a little bug. Das hört sich schon sehr böse an. Er sagt, I will crush you like a little bug. Das bedeutet, ich werde dich wie ein kleines Insekt zerquetschen. Und jetzt kommen wir endlich zu den Top 5 der gemeinsten Sprüche und starten rein mit einem Spruch von Bion. Und der lautet, wenn er einen Kill macht. You need my no-noob cure. Er sagt hier, you need my no-noob cure. Das bedeutet, du brauchst wohl meine Anti-Noob-Heilung. Also er beleidigt den Gegner als Noob und sagt, du brauchst ein Heilmittel dagegen. Auf Platz 4 haben wir einen Spruch von Belle, sobald sie einen Kill macht. Oh, did you burn yourself? Wir hören schon wirklich die böse Boshaftigkeit in der Stimme. Sie sagt hier, oh, did you burn yourself? Damit sagt sie, oh, hast du dich verbrannt? Das ist schon ein böser Spruch, wenn man drüber nachdenkt, dass sie den Gegner eben ja gerade in dem Moment mit Elektroschüssen beschießt. Platz 3 der gemeinsten Sprüche kommt von Karl und zwar sagt er, sobald er einen Kill macht. Evolution, it must have passed you by. Er sagt, Evolution, it must have passed you by. Das bedeutet,
Die Evolution muss sich wohl verpasst haben. Also der Gegner ist wohl zu dumm und unterentwickelt, um mit Karl mitzuhalten. Ein sehr böser und gemeiner Spruch. Gegen diesen Spruch kommen nur zwei Brawler an und als erstes haben wir auf Platz 2 Jackie. Sobald sie nämlich besiegt wird, kommt dieser Spruch von ihr. I'll stick a in your... Das, wir hören gerade nochmal rein, ist nämlich zensiert. I'll stick a in your... Sie sagt hier, I'll stick a in your... Das bedeutet, ich stecke ein oder eine irgendwas in dein... Wissen wir nicht. Wir wissen nicht genau, was sie uns wo reinstecken will, aber es ist auf jeden Fall ein sehr böser Spruch. Und sie ist scheinbar sehr sauer, sobald sie besiegt wird. Und das ist auch der einzige Spruch, der in ganz Bros. Zensiert wird. Oder Jack jetzt sogar ein paar Sprüche, die zensiert werden von ihr, weil sie zu hart wären. Und damit kommen wir zu meinem persönlichen Platz 1 und dem gemeinsten Spruch in ganz Bros. Das und der kommt von Amber. Den sie sagt, sobald sie einen Gegner schlägt. Apply cold water to that burn. No, seriously, get it checked. Hier sagt Amber, ha, apply cold water to that burn. No, seriously, get it checked. Schon sehr schwer auszusprechen. Die sagt hier, ha, mach kaltes Wasser auf deine Verbrennung. Nein, ernsthaft, kümmer dich darum. Nachdem sie die Gegner erst mit ihrem Feuer getötet hat, sagt sie dann, dass man kaltes Wasser drauf tun soll. Und warnt einen noch, ja, kümmere dich wirklich drum. Es ist echt wichtig. Ja, danke für den Hinweis. Nachdem du mich mit deinem Feuerangriff getötet hast, ist es wirklich ein super Hinweis von dir. Danke. Das waren die gemeinsten Sprüche für jeden Brawler. Wie immer, lasst gerne ein Abo da. Das Ganze war sehr aufwendig, wenn ihr keine Videos zu Brawl Stars verpassen wollt. Und schaut noch im Abstand vorbei, da sind noch weitere Videos verlinkt. Haut rein, bis zum nächsten Video und ja, ciao.